Was habe ich aktuell als EDC dabei? Micro Pocket Organizer Maxpedition. Als Taschenlampe Lumitop EDC 01. Ich glaube 120 Lumen. USB-A-Kabel. USB-C-Kabel. Panzertape. Wasserdichte Kapsel mit Schmerzmittel. Fischer Space Pen. Wasserdichte Kapsel mit Zahnstochern. Einen Bitdriver von Hoto. Ein SAK Custom Taschenmesser mit Zange, Schere, Dosenöffner, Klinge, Taschenclip, Daily Custom Schalen. Ja, was sollte ich noch mitnehmen?